So, hier haben wir heute eine Melitta Café Barista TS. Kunde bemängelt, dass heiß Wasser in die Tropfschale läuft und der Kaffeesatz trocken im Satzbehälter landet. So, als erstes machen wir uns ein bisschen Platz. Die Schale raus. Der Wassertank kommt raus. Deckel. Brühgruppe entriegeln, rausziehen. Für das Drainageventil bauen wir die Klappe aus. Eine Schraube. Zweite Schraube. Hier ist noch eine. Da ist eine. Überall da, wo die Klappe befestigt ist, die Schrauben lösen. Da ist die letzte. Somit sind wir bei 5 Schrauben bei der Klappe. Und heben die Klappe einfach nach oben hinweg. Und hier ist das Drainageventil. Also dieses. Das müssen wir jetzt ausbauen. Das Problemkind, das ist hier oben mit einer Klammer befestigt. Die sieht man. Die leuchtet leicht silbern. Dort. Hier unten haben wir eine Feder. Da gehen wir einfach am besten so hier rein mit einem dünnen Schlitzschraubenzieher und bringen die auf Spannung, ziehen die zur Seite weg. Und holen die einfach raus. So. Dann müssen wir diesen Steg hier nach unten hin abziehen. Also den können wir schon mal runterziehen. Und diesen meinte ich im eingebauten Zustand, den müssten wir so nach unten schieben. So. Ungefähr in die Position, damit wir das ganze Ventil ausbauen können. Hier ist eine kleine Nut oder eine Nase, nenne ich es mal. Dort gehen wir mit dem Schlitz drauf und schieben das runter. Kann auch mit einem kleinen Ruck sein, es klemmt oft. So, und heben das hier hoch. So. Ist ein bisschen fummelig. Ihr habt Zeit. Also haben wir es jetzt gelöst. So, jetzt müssen wir aufpassen, dass hier der Teflon-Druckschlauch nicht ins Gerät fällt. Hier unten, also hier an dieser Position, haben wir einen Drainage-Gummischlauch. Der läuft dann in die Tropfschale. Der ist hier, den müssen wir jetzt auch abziehen. Also einfach mit einem dünnen Schlitz vorsichtig runterschieben, dabei das Ventil hoch und da ist der Übeltäter. Dieses Bauteil sorgt dafür, dass kein Heißwasser in die Brühgruppe läuft. Jetzt bauen wir das neue wieder ein, machen hier überall sauber. Wir sehen, dass auf dem Schlauch die rote Dichtung drauf geblieben ist. Wenn nicht, holt man die hier einfach raus. Ihr könnt die weiter benutzen, mit den Dichtungen passiert nie was. Das könnt ihr mir glauben, ich mache den Beruf jetzt schon 16 Jahre und hier war es bis heute noch nie undicht. Und ich habe schon über 10.000 Kaffeemaschinen repariert. YouTube habe ich jetzt erst vor ungefähr 2 Wochen begonnen.
weil viele Kunden, die in den Laden kommen, sich das wünschen. Ja, ich hoffe, ihr abonniert und guckt fleißig. Vielleicht erwische ich sogar euer Modell, was ihr zu Hause habt, und dann könnt ihr euch das selbst zu Hause reparieren. So, dann machen wir jetzt hier sauber. So, jetzt haben wir den Innenraum, soweit es ging, sauber gemacht. Bitte nicht mit Wasser arbeiten. Dahinter ist die Hauptplatine und wenn da Wasser hinkommt, das wäre nicht gut. Höchstens mit einem feuchten Lappen einfach feucht machen und dann hier überall, wo ihr rankommt, und dann ist gut. Dann haben wir das neue Bauteil, das neue Drainageventil, das setzen wir jetzt wieder ein. Dazu nehmen wir uns eine Spitzzange, sowas, halten uns den Teflonschlauch ein bisschen fest, damit der nicht reinrutscht. Ungefähr so. Nehmen uns dann das Ventil. Wichtig ist, diese Stege müssten im Gerät sein, also ins Gerät rein. Und hier unten kann man auch verdrehen und falsch machen. Das muss mit dem langen Stück auch zur Rückwand. So muss es liegen. Dann ist es richtig. So, wir fangen an mit dem Schlauch, schieben uns den drauf. So, ganz wichtig, wieder die Sicherung. Ohne die Sicherung fliegt das beim Kaffeemachen weg und ihr habt eine riesen Sauerei. So, jetzt müssen wir diesen Schlauch wieder reinführen. So, und schieben jetzt alles wieder in die richtige Position. Und so wie wir ausgebaut haben, eigentlich wieder einbauen. Das heißt, wir müssen hier den Steg runterdrücken, also so ungefähr auf die Höhe, damit wir hier dran vorbeikommen im Gerät. So, nehmen wir uns unseren Schlitz, gehen in die Markierung hier rein und schieben dann beides hinein. So, alles liegt drin. Und wenn alles richtig bündig anliegt, dann drücken wir diesen Steg wieder rein, den unteren Teil auch, und das war's. Was noch fehlt, ist die Feder. Also die Feder. Wir fangen unten an, da ist ein kleiner Nupsi und den stecken wir einfach hier in die Feder. Das ist die Halterung für unten. Jetzt pressen wir die Feder zusammen und führen das hier hinein. Also das ist jetzt das Unterteil. Hier wird es fixiert. Dort und hier. Und dann haben wir das schon. Dann können wir uns die Klappe nehmen, auch sauber machen. Wie wir sehen, ist hier auch Schmutz. So, dann haben wir die Klappe sauber gemacht. Trocknen die uns ab. Und dann sieht die Klappe aus wie neu. Wir setzen die einfach wieder drauf. Gucken, dass es überall bündig anliegt und schrauben sie wieder fest. Zehner Torx immer noch.
die letzte Schraube hier hinein. So. Und dann war's das. Dann kann die Brühgruppe schon wieder eingesetzt werden. Verriegeln, das war's. Dann schalten wir das Gerät mal an. Tropfschale fehlt, Wasser fehlt, das stimmt schon mal. Und es fließt wieder Heißwasser raus. So, wir nehmen uns ein paar Kaffeebohnen. Wir drücken Espresso. Der erste Kaffee wird sicherlich nicht gut funktionieren. Oh, hat er erkannt. Super. Manchmal kann sein, wenn ihr das Mahlwerk sauber macht, dann braucht ihr eine ganze Mahlung, um die Kammer voll zu machen und den Schacht. Beim zweiten Mahlvorgang erkennt er dann die Menge und meckert nicht rum mit Bohnen füllen. Jetzt hat er es gemacht, das ist gut. Das ist der erste Kaffee. Schöne Crema, bisschen hell für meinen Geschmack. Kaffeesatz sieht sehr, sehr grob aus, zerfallen. Das ist aber normal bei der ersten Mahlung. Und wir haben auch grob stehen. Bei diesem Modell Cafeo Barista TS können wir auch im Stand auf fein gehen, weil er malt nach jedem Mahlvorgang das Mahlwerk leer. Somit kann sich keine Bohne verklemmen und wir können das nicht zerstören. Also ganz fein. Sagen nochmal Espresso. Da haben wir es gehört, er malt leer, weil er zwei Bohnenfächer hat. Weil er durch diese zwei Bohnenfächer nichts vermischen will von den anderen Sorten, malt er das komplett leer, damit dann die andere Sorte sauber gemahlen wird. So. Das ist die zweite Malung, die sieht deutlich besser aus. Richtig schöne dunkle Crema, das ist perfekt. Der Kaffeesatz sieht auch schon deutlich besser aus. Nicht zerfallen. Man sieht hier einen gepressten Pad. Und jetzt malen wir mal einen Kaffee. Stärke 4.
machen wir mal 180 Milliliter. Dann sehen wir auch, ob alles richtig funktioniert. Jetzt müsste der Becher bis oben hin voll sein. Ungefähr 2 mm Abstand zur Oberkante. So, perfekt. So sieht ein perfekter Kaffee aus. Und die Mahlung ist auch in Ordnung. Deutlich feiner wie vorher. Hier in der Tropfschale unten haben wir nur diese Kammer befüllt. Das ist das Drainagewasser. Das ist vollkommen in Ordnung. Sollte die Schale voller sein, also fast bis zum Rand, dann wäre das nach diesen Kaffeebezügen zu viel. Dann hätten wir noch einen Defekt. Der Kunde hat ja bemängelt, Kaffeemehl trocken im Satzbehälter. Und alles Wasser war in der Tropfschale. Das haben wir jetzt behoben. Die Maschine funktioniert wieder. Ich würde mich über ein Abonnement natürlich sehr freuen. Wenn ihr nichts verpassen wollt, ich werde mittwochs 11:30 Uhr und sonntags 11:30 Uhr immer neue Videos hochladen. Das bedeutet abonnieren, um nichts zu verpassen. Und natürlich ein Like dalassen, würde ich mich sehr freuen. Also bis zum nächsten Mal.